Wunderschönen guten Abend, hochverehrte Damen und Herren. Ich freue mich. Grauenhaft. Dass ich hier heute Abend spielen darf. Und zwar mache ich ein Lied. Ich habe mir überlegt, ich mache ein Lied, das in die Saison passt. Und das Lied heisst Betriebsfest. Und das ist ein Trinklied. Am Betriebsfest sind der Schörschu und der Friedu und der Frenzu und der Stift an gleich Tisch sitzen kommen. So haben der Schörschu und der Friedu und der Frenzu und der Stift auf einmal eine grosse Flasche Roten aufgetan. Ja, der Schörschu und der Friedu und der Frenzu und der Stift reden vom Chef und von dem Wein. Und dass der gar nicht so gut sei, auch nicht der Wein, der gab Kopfweh, du, da könnt mir sicher sein. Nach der zweiten Flasche haben sie da anfangen lamentieren. Der Schörschu und der Friedu und der Frenzu und der Stift. Und sie haben lauthals anfangen fluchen über den und diesen Zustand. Und ein bisschen leise gehen über den Chef. Nach der dritten Flasche reden sie vom Sekretariat. Und dass dort eine anzubrechen sei. Mit Brüst von außergewöhnlichem Format. Der Stift wird dunkelrot und schweigt. Nach der Vorspeis kommt der Schaublock, hat der Chef vorher erklärt. Irgend so ein Fräulein spielt so Lieder mit einem Gerät. Und der Schörschu stoßt im Fremd zu eins in die Seite. Du, das wär doch eins für dich. Doch der winkt ab und sagt, oh weg. Im Verlauf vom Abend haben sie den Video gern bekommen. Irgendwann haben sie nur noch geliert und so. Haben sie angefangen zu singen und weiter Flaschen geleert. Und der Alkohol hat jede Diskussion gehört. Also haben sie angefangen zu tanzen, den Stift auf dem Tisch. Nur gekleidet mit dem Sekretariat. Der Schörschu und sein Topometer messen dort grad. Und der Friedu und der Frenzu haben im Rausch anfangen zu schlägeln. Wegen spontaner Lohntransparenz. Und der Chef probiert das Ganze noch friedlich zu regeln und kommt mit seinem Einsatz nicht in die Grenze. Und der Stift, die haben da nicht mehr vom Dessert probiert. Weil der Chef, der jetzt am linken Auge ein Feiali hat, hat sie vom Fest weg rationalisiert.